Heutigen Video geht es um das Thema Präsenz. Was meine ich mit dem? Präsent sein. Das ist genau das, was ich jetzt hier auch mache. Und zwar, wir befinden uns da gerade im Street Food Festival in Zürich. Mein einziges Ziel ist, während dem ganzen Video präsent zu sein. Weil, wie du siehst, um uns herum hat es die ganze Zeit Leute, die durchlaufen und vielleicht auch urteilen, was jetzt da genau läuft. Mein Ziel ist aber, bei dir zu sein und nichts anderes. Wieso bringe ich das Thema? Ganz einfach. Wenn du eine Person kennenlernst, wenn du eine Frau kennenlernst, du hast ein Date mit einer Frau, dann ist es genau das Gleiche, was du auch machen solltest. Präsent sein. Also präsent sein, da sein, zuhören, sich hineinfühlen in die Situation, die die Person erwähnt. Genau die Themen sind so wichtig. Und darum auch das mit dem Augenkontakt. Es fängt schon bei dem an. Wenn du mit einer Frau länger kannst Augenkontakt führen, als du dir teils gewöhnt bist, dann ist es schon sehr ein guter Indikator, dass das Ganze wirklich gut abläuft. Dass du wirklich da bist. Weil es gibt ja das Sprichwort, Männer verlieben sich mit den Augen. Wir sind ja sehr visuelle Menschen, wir müssen vor allem zuerst mal visuell entscheiden, ob uns eine Person gefällt oder nicht. Und Frauen sind eher, sie verlieben sich eher mit den Ohren. Also wenn ein Mann kann gut zuhören und nicht im Kopf einen Schritt weiter schon denkt, schon strategisch einen Schritt weiter denkt, was könnte er als nächstes cool sagen, was könnte er als nächstes machen, dass er mit ihr näher kommt. Wenn er einfach da ist und zulässt und aufgrund von dieser Konversation, von dieser Aussage, die die Frau macht, dann darauf eingeht, dann hast du schon wirklich das Wichtigste gemacht, was einem Date wichtig ist. Das soll einfach ein kleiner Reminder sein. Und es ist jetzt auch das erste Mal wirklich in dieser Art, ich habe es schon mal gesagt, wir haben da hinten jemanden, der auch wirklich alles gibt, dass das Video relativ gut kommt, dann läuft es ein bisschen schräg. Aber es ist geil. Es ist geil, einfach das mal durchzuziehen. Und das soll auch geil für dich sein, wirklich präsent sein und einen Scheiß darauf geben, was die anderen über dich denken. Das war es vom heutigen Video. Ich bin Janos von Deep Connection. Ich wünsche euch einen schönen Tag. Macht's gut.